Grüßt euch meine lieben Leute und herzlich willkommen zur neuen Hessen-Vlog. Ja, was soll ich sagen? Ich bin jetzt gerade am Spritzen hier. Ja, Pflanzenschutzmaßnahme gegen Dreck, also Unkraut und Gräser. Ja, mit Herold spritze ich hier. Also das ist quasi das Mittel. Ja. Das hier ist jetzt Tritikale. Aber wir, also habe heute auch schon was an Gerste gespritzt. Ist wichtig, das soll es dann schon spritzen hier, wenn es gerade schon spitzt, also wenn es rauskommt, schon ziemlich früh. Ja, dass die Fahrkassen dann erkennen kannst, klappt wirklich wunderbar. Befahrbarkeit ist gut, bisschen feucht ist hier auch am Boden, das ist ganz wichtig, weil dann wirkt das Mittel. Wirkt halt auch hier über Boden, quasi Bodenwirkung. Ja, läuft wie verrückt. Aufwandsmenge von 300 Litern Wasser pro Hektar. Ich weiß gar nicht, muss ich auf den Zettel gucken, wie viel pro Hektar von Mitteln gespritzt werden. Bei der Gerste hat man dann noch Mangan dabei gemacht. Ja, gespannt wieder hier mit dem 90er und der Spritze. Hardy. Ja, läuft das. Das ist alles schön aufgelaufen. Hier kann mich wirklich nicht beschweren. Das ist wunderbar. Sieht in echt noch besser aus wie auf der Kamera. So, wollen wir mal weitermachen. Ein paar Aufnahmen habe ich schon gemacht für euch. Ja, die kann ich euch ja gleich mal einspielen und ja, mal gucken, was diese Vlog noch so passiert. Die letzte war ja ziemlich chaotisch. Grüßt euch Leute, ja, neuer Tag heute. Ja, wir sind am Seen hier im Weizen. Ja, Patronenaufnahmen habe ich auch schon gemacht für euch. Klappt wunderbar. Ja, Sorte RGT Reform. Ja, das läuft wunderbar. Hab jetzt auch das Stück hier schon bald fertig. Und dann sehen wir weiter, was heute alles noch so geht. Ja, gut, dann spiele ich euch mal die Drohnenaufnahmen ein.
Nicht eine Umdrehung am Anlasser und sofort ist er da. Luftgekühlter Deutzmotor halt, ne? So, die Viecher sind alle daheim. Wir haben heute schon den 7. Dezember. Ja, ich habe es alles nicht geschafft, ein bisschen was zu filmen. Aber naja, gut. Ist halt leider so, aber es war sowieso nicht viel los. Mal ein paar Tage im Wald jetzt gewesen, ein paar andere Sachen gemacht. Ja, gut als Weide abgebaut, abgemäht. Ja, mehr war eigentlich nett. Wir hatten hier noch Brennholzfest. Dazu kann ich euch vielleicht noch ein paar Bilder einblenden. Ja, hier auf dem Hof vorne haben wir mit dem Sägespaltautomat vorgeführt. Das war eigentlich ganz schön. Und noch mehr war nicht. Die Kühe sind jetzt alle daheim. Jetzt ist wieder Stallzeit. Kühe füttern, Schweine füttern. Und ja, wie immer eigentlich, das kennt ihr ja schon. Ja, hier sind sie alle. Hier haben wir noch 2 Absetzer. Das ist eine Kreuzung aus Limousin und Fleischrind. Ja, ist jetzt nicht reinrassig Limousin, wird man nämlich daran erkennen, die haben so eine, gut, sieht man jetzt sowieso nicht. An sich ist es hier eigentlich voll hell, da oben ist die Lampe hier, die leuchtet das alles wunderbar aus, aber auf der Kamera kommt das nicht so rüber. Naja, also wirklich, es ist wirklich angenehm hell hier drin. Ja, aber naja, das wird man daran erkennen, die haben nämlich so eine schwarze Nase. Daran erkennt man das zum Beispiel so als erstes. Ja, und die anderen, die sind dann hier hinten irgendwann, wenn die dann fertig abgesetzt sind, kommen die dann mal wieder dann dabei. Wahrscheinlich, wenn wir es nicht verkaufen, mal gucken. Aber das Jahr haben wir Haufen Futter, von daher klappt das. Ja, dann sieht man hier die neue Werkstatt. Ja, die sieht schon wirklich richtig schön aus. Die muss jetzt nur ein bisschen vernünftig eingerichtet werden und aufgeräumt werden noch. Wir haben jetzt erstmal alles Wichtige hier reingemacht. Ja, jetzt ist soweit alles drin. Es ist dann schon, wird dann schon halbwegs sortiert, dass man gut was findet. Hier Werkbank, Kompressor. Hier ist die Schleifmaschine für die Messer von der Motorsäge. Dann sitze ich da, das setzt man immer hier so und ja, dann wird das hier eingespannt. Die Kette, einfach die Messer von der Kette von der Motorsäge. Oh Gott, Janni. Wird dann hier eingespannt, festgeklemmt und dann immer jeder zweite Zahn wird dann geschliffen. Das filme ich dann aber auch nochmal, wenn wir mal wieder schleifen. Ich habe ja jetzt alles geschliffen. Das ist soweit erstmal gut. Aber einige muss man dann bestimmt dann bald wieder schleifen, weil ja, das Verschleißteil geht kaputt. Kaputt nicht, wird stumpf. Ja, kann man ja ein paar Mal schleifen, bis die Verschleißgrenze erreicht ist. Genau. So, sieht man ja, dann ist ja auf den Ketten hier so eine Markierung drauf. Ach, hier haben wir ja Ketten, glaube ich. Genau, wie zum Beispiel die hier, die ist schon ziemlich am Ende. Ja, das ist immer wichtig, soweit ich das weiß. Also Mitnehmer müssen noch gut da sein. Und dann hat man ja dann hier immer die Markierungen da drauf. Siehst du, bei der finde ich sie schon gar nicht mehr. Genau, hier sieht man das. Da jetzt vor meinem Finger, da ist so eine klitzekleine Markierung und bis dahin dürfen die sich abarbeiten. Die ist schon fertig, da ist auch schon gar keine Markierung mehr zu sehen. Ja, doch, da ganz leicht. Ja. Und dann werden die dann immer einen bestimmten Gradwinkel angeschliffen. Kann man zum einen ja mit der Maschine machen. Da ist aber der Nachteil, man hat halt mehr, man schleift halt mehr weg. Dann kann man das, wenn man richtiger Profi ist, kann man das auch wunderbar machen mit nur einer Feile. Dann spannt man die sich hier auch so ein. Hier in so einem Schlitten zum Beispiel auf dem Schraubstock. Und dann schleift man die, also dann feilt man die dann richtig schön. Wenn man das richtig kann, ist das wunderbar. Dann gibt es auch wir haben jetzt zum Beispiel Stielmotorsägen, gibt es dann auch so ein Teil, da spannt man die dann quasi ein und dann kann man das dann hier so immer durch die Löcher dann durch feilen. Das ist auch wunderbar, ja. So läuft das. So, dann haben wir hier noch eine Standbohrmaschine für so
zum Beispiel dann, wo man Holz was machen kann oder auch Metall, ist eigentlich wunderbar. Muss man nämlich, wenn man mal was Größeres macht, hat man ja hier dann schon immer schön geraden Winkel unter und dann wird das vernünftig gemacht. Hier liegen die ganzen Schrauben und das Regal wird dann noch aufgeräumt. Ja, und hier ist noch eine, ich sehe dann noch die Säge, wenn man Holz mal schneiden will. Aber hier auf den Tisch kommt sowieso immer was anderes. Schweißgerät kommt auch noch auf den Tisch hier. Da haben wir eins von Stahlwerk da drüben. Das kann alles. Das kann Elektrode. Mic-Mac kann das. Also Schutzgas schweißen. Ja, das kann es auch. Ganz genau, ja. Schweißen. Da bin ich noch nicht so der Profi drin, das muss ich noch lernen. Aber das lerne ich dann ja hoffentlich in der Ausbildung, wenn ich dann irgendwann mal Mechatroniker lerne. Momentan mache ich ja noch Abitur, Fachrichtung Technik. Und ja, da Schweißen mal ganz kurz ein bisschen angerissen, aber ja, das ist auch nichts Halbes und nichts Ganzes. Wir machen viel mehr Elektrotechnik und so ein Kram. Ja, so läuft das. Statik berechnen. Und dann, wenn ich dann bald die Ausbildung mache, entweder Mechatroniker oder mal sehen, ich habe jetzt noch nicht mich irgendwo beworben, dann sehen wir mal weiter. Weil das Ganze hier, wollte ich nur mal sagen, das läuft alles im Nebenerwerb, also leben kann man da von nicht, da müsste man alles auf Bio umstellen und müsste alles Selbstvermarktung machen, müsste Gemüse auf den Flächen anbauen, müsste das Fleisch, müsste man alles, soweit es geht, selbst vermarkten, müsste ganz, ganz viele verschiedene Zweige aufbauen, dann kann man davon leben, aber ja, dann mache ich dann doch lieber so und dann kann ich noch ein bisschen was Handwerkliches, das macht mir nämlich auch jede Menge Spaß und dann ist das gut. Das Moped aus dem Osten hat jetzt auch erstmal Pause. Ja, das kommt dann auch irgendwann dann wieder, wenn das Wetter dann in ein paar Monaten besser wird, mal wieder zum Einsatz, aber das kommt nie im Leben mehr ins Salz. Es musste ja leider 2 Jahre ins Salz, ging ja nicht anders. Aber naja, jetzt wird das dann nochmal richtig schön sauber gemacht und dann wird das mal bewegt, wenn schönes Wetter ist. Ja, weil das macht unheimlich Spaß und die kommen doch nicht weg hier. Selbst wenn ich jetzt mit dem Auto fahre, gut, ja schon länger, aber das kommt nicht weg. Da fahre ich dann immer noch im Sommer mal mit. Schule, Arbeit, hast du ja nicht gesehen. Wunderbar, das macht nämlich richtig Spaß, das Ding. Das haben nämlich die Freunde aus dem Osten mal nachgefragt, ob ich sie mal wieder filmen kann. Ja, hat sich aber nichts verändert. Momentan steht der Mulcher jetzt hier noch. Ja, der ist auch noch nicht sauber. Da muss nämlich noch ein bisschen, wenn es nochmal gefroren ist oder so, muss man nochmal ein bisschen was mulchen. Auch gerade was wir noch nicht ausmähen konnten oder hier von Wäldern mal ein bisschen aufräumen und dann kann der auch eingewindert werden. Ja, aber hier muss noch ein bisschen was dran gemacht werden. Hier zum Beispiel ist mal irgendwas reingekommen und dann hat das durchgemacht, das kam zu glauben. Ja gut, das ist Müding, ne? Das ist jetzt nicht Schlechtes, aber auch nichts Bestes, also es ist nicht sowas wie ein Dücker oder Duzi oder was, naja, aber dafür ist das Ding nicht schwer und kann auch einen kleinen Schlepper dran und dafür macht es ein Top-Arbeitsergebnis. Ja, er hat ja nur 1,40 Meter oder 1,60 Meter, ich glaube 1,40 Meter sogar nur, haben wir nämlich damals gekauft, um durch die Baumreihen da durchzufahren. Ganz genau, ja. Das mache ich ja jetzt mit dem Hochgrasmäher. Vielleicht mähe ich mit dem auch aus, weil da bist du bald genauso schnell wie mit dem Mulcher, weil du fährst doppelt so schnell. Das Arbeitsergebnis ist eigentlich fast genauso gut. Oder wenn du langsam fährst, noch besser. Je nach Fahrtgeschwindigkeit halt. Und wenn das Mulchblech drin ist, dass er das halt richtig mulcht. Und der braucht nicht viel Sprit und ist halt ganz bodenschonend. Und damit kannst du auch Hektars machen. Also damit habe ich auch schon mal 4 Hektar an einem Tag ausgemäht. Ja, soweit, so gut. Bald können wir wieder Holz schneiden hier auf dem Abteil für den Winter. Ja, brennen ja alles mit Holz. Ja, aber momentan ist halt nicht viel. Was soll ich filmen? Wir fahren, denke ich mal, am Wochenende mal in den Wald, auch mit dem Kumpel seinem Rückewagen mal gucken mit dem kleinen Deutz. Das ist, glaube ich, ein 6,5 Tonner oder so. Das macht schon richtig Spaß. Ja, so, dann soll es das aber auch gewesen sein mit dem Vlog. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, er hat euch gefallen. Wir sehen uns beim nächsten wieder. Bis dahin, macht's gut, euer Janni.